Ich dachte, das war's. Für diejenigen, die es nicht wissen, der Weingarten 26 liegt im Herzen des Hamburger Rotlicht- und Vergnügungsviertels auf der Reeperbahn und befindet sich nur 3 Häuser von der berühmten David-Wache. Ich dachte, das war's, nachdem ich vor einem Jahr meinen ersten Doku auf diesem Kanal über den Spielbudenplatz 26 gemacht habe. Aber die Betreiber haben immer wieder tolle Ideen und die Dinge ändern sich ständig. Daher dachte ich, dass der erste Jahrestag des Weingartens ein guter Zeitpunkt wäre, um mit den Menschen hinter dem Projekt zu sprechen, inklusive ihrer Zukunftspläne. Bleib aber auf jeden Fall bis zum Ende des Videos dran, um ein paar weitere Informationen zu erhalten. Hallo Hannes, ein Jahr Weingarten, unglaublich. Kannst du uns vielleicht ein bisschen davon erzählen? Ja, sehr gerne, genau. Wir haben letztes Jahr Anfang des Sommers aufgemacht und haben nach einer schon aufregenden Phase der Planung, der Genehmigung, der sehr kurzfristig beschafften Möbel, Weinfässer und so weiter, haben wir dann eröffnet und waren von Anfang an gut besucht und haben auch geschafft, das Konzept umzusetzen, was wir uns hier vorgenommen haben. Also wir wollen gerne eine ruhige Oase auf St. Pauli sein, die auch für die Nachbarschaft ist und wo man auch sehr entspannt einen Wein, ein Kaltgetränk oder auch ein Bier trinken kann. Und ja, das funktioniert bisher sehr, sehr gut. Wir hatten einen guten Sommer. Sobald das Wetter gut ist, kommen die Leute gerne her vorm Theater oder auch vorm Kiezbummel. Und das macht uns großen Spaß. Und im Winter haben wir dann nach einer kurzen Schließungsphase eine kleine Eisstockbahn aufgebaut und haben hochwertigen Glühwein verkauft und haben es geschafft, auch da dem Konzept treu zu bleiben, dass wir auch immer was für Kinder und für Familien anbieten wollen, aber genauso gut hier eine gute Zeit haben wollen. Und auch das hat sehr gut geklappt. Also da haben wir auch in der Weihnachtszeit eine gute Zeit gehabt und haben dann bis Silvester geöffnet, um dann nochmal umzubauen, aufzuhübschen und haben jetzt weitere Highlights hier im Weingarten und haben jetzt Ende März wieder aufgemacht. War dieser Ablauf von vorne so geplant, so Weingarten zum Glühweingarten? Oder war das alles ein bisschen spontan? Das war ein bisschen spontan. Die Idee kam im Sommer, während es hier gut lief, dass wir gesagt haben, eigentlich muss doch aus dem Weingarten der Glühweingarten werden. Haben dann guten Winzerglühwein uns besorgt und haben hier eine sehr schöne Weihnachtsstimmung erzeugt mit einem Sternenhimmel, den wir gemacht haben, mit Lichtern und haben ihn wunderbar umgestaltet mit Tannenbäumen und so weiter, wie man sich das in der Weihnachtszeit vorstellt. Und im Frühling habe ich gesehen, dass der Weingarten dann ausgebaut wurde, also die Kapazität ein bisschen erhöht. Wie ist das entstanden? Genau, also die Kapazität haben wir nicht erhöht, aber wir haben die Attraktivität erhöht. Und zwar wir hatten bisher eine Pergola, wo so um die 40 Personen auch trocken sitzen konnten, weil wenn es in Hamburg mal einen Schauer gibt, dann ist es in der Außengastronomie schon nett, wenn man sich unterstellen kann oder auch hinsetzen kann im Trockenen. Und wir haben eine weitere Pergola gebaut, was uns sehr, sehr freut. Und dann haben wir auch noch unseren Getränkecontainer überbaut, was ein kleines neues Highlight ist, weil man dann etwas in der Höhe sich das Treiben im Weingarten angucken kann. Und auch da sitzt man ruhig und gemütlich und kann sein Glas Wein oder Wasser trinken. Ja, Sie haben es erwähnt. Wie geht man mit dieser Freilichtumgebung um? Stichwort Hamburger Schiedwetter. Ja, man muss flexibel sein. Also es gibt Tage, an denen wir tatsächlich dann nicht öffnen, obwohl es eigentlich ein Freitag wäre. Aber wenn es nur regnet und stürmt, dann macht das tatsächlich keinen Sinn. Das heißt, wir sind sehr froh, flexible Kollegen zu haben, die dann auch mal sagen, heute komme ich nicht, dafür freue ich mich dann auf den nächsten Tag. Und wenn wir aufhaben und wenn ein Schauer durchzieht, dann rücken alle schnell zusammen. Auch das ist sehr nett und schauen, dass sie nicht nass werden. Und sobald der Regen weitergezogen ist, geht es dann hier weiter. Also das funktioniert sehr gut, aber es ist ein sehr wetterabhängiges Geschäft, gar keine Frage. Also wenn das Wetter nicht gut ist, dann brauchen wir den Weingarten noch nicht öffnen. Und die Zukunftspläne? Gibt es noch weitere Pläne, das Konzept zu verfeinern?
Ja, also wir haben immer Ideen und wollen das Ganze hier auch wachsen lassen in verschiedenen Bereichen. Also was zum Beispiel auch gewachsen ist, ist die Kinderecke dieses Jahr, dass wir noch mehr Angebot für Kinder haben, was sich auch darin auszahlt, dass immer mehr Eltern mit ihren Kindern herkommen und das genießen, dass sie hier in Ruhe spielen können und dabei hier was trinken oder essen können. Also da ist noch Luft nach oben und dann haben wir eigentlich 2 Bereiche, die wir noch angehen wollen. Zum einen können wir uns vorstellen, dass wir auch an der denkmalgeschützten Fassade noch Sitzplätze in der Höhe schaffen. Das ist ein hehres Projekt, aber da haben wir Lust zu, das mit der Stadt auszuloten, ob das funktioniert oder nicht. Und dann ist es so, dass wir hinter dem Weingarten ja auch noch eine Fläche haben, die wir nicht gastronomisch bespielen, aber die wir zum einen für unsere Mitarbeitenden bespielen wollen, aber auf der wir auch Gewächshäuser machen wollen, die wir entweder für unsere Gastronomien oder auch für Kitas auf St. Pauli oder St. Paulianer nutzen wollen. Und das ist etwas, was auch noch auf der Agenda steht. Wow, dann bin ich wirklich gespannt, was hier alles noch passieren wird. Und vielleicht komme ich noch ein drittes Mal zum Gucken. Sehr gerne nächsten Sommer wieder, dann gibt es ein bisschen was Neues. Vielen Dank. So ja, Schmitz Tivoli hat mir mit meinem Kanal im ersten Video geholfen und ich möchte mich bei den Betreibern von Schmitz Tivoli und von dem Weingarten nochmal bedanken. Also ich habe hier ein Exemplar des Jahrbuchs. Vielleicht findet man das eine oder das andere interessant. Vielen Dank, schau ich mal rein. Wie immer hier im Studio gibt es mehr. Im Interview hat Hannes vergessen, eine wichtige Sache zu erwähnen, nämlich die Absicht, das Wandbild auf die anderen Wände auszudehnen. Auch wenn noch nicht klar ist, wie das genau aussehen wird. Wenn es aber soweit ist, wie auch immer, wird Reeperbahn TV dabei sein, also unbedingt abonnieren, damit ihr nichts verpasst. Das war's für dieses Video, aber es würde mich interessieren, was ihr von dem Weingarten und die Zukunftspläne des Weingartens haltet. Also gerne kommentieren. Macht's gut.